So, willkommen zu einem neuen Video. Heute machen wir Alte, wer ist das? Und ich darf moderieren. Ich habe das Licht vergessen. So, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute machen wir Alte, wer ist das? Und ich darf moderieren. Ich darf nicht mehr spielen anscheinend. Ich bin gebannt für 2, 3 Monate. Das ist nicht so. Weil ich gut bin. Stimmt nicht, wir haben eigentlich nur ein Finalmatch vor uns. Raffi und Mira, ich habe grad, also, das sind beide die gleiche Person im Fall. Kann der Titel verteidigen. Der verspringt mir zu Freddy. Ich hoffe, er macht es gut. Representing Gamereden, E-Sport. Auch die Mira ist da, Alligator da und Niki. Mit K. Gut, ihr kennt die Spielregeln sehr wahrscheinlich. Und ja, wir fangen direkt an. Nein, wir fangen direkt an. Na ja, Zuschauer, denke ich. Was? Gut, okay. Was? Ey, Gottes Willen, drückt nicht da drauf, so easy. Okay, Alter, wer ist das? Alter, die Lippen. Sind deine Lippen so aus, Freddy? Das ist der Einstein. Der Albert Einstein. Es ist euch der Albert Einstein. Let's go! Das ist so, weißt, ich habe gedacht, das ist zu selbstverständlich, das kann es nicht sein. Aber ja, müssen wir bei der Aussehen nicht denken. Gut? So. Hey. Nein, sagt dich nur, was die Zunge sagt. Ich habe extra das nicht genommen, das mit der Zunge üben. Du hängst es erraten wahrscheinlich, gell? Weiter geht's. Alter, wer ist das? Ja, Niki. Das ist Sandy Cheeks von SpongeBob. Und das ist die Sandy Cheeks von SpongeBob. Wieder ein Punkt geholt. Easy. So. Gibt's das E-Sports-Team für auch, oder? Kannst du springen? Easy gut. Und weiter geht's. Ich kann befürchten, das könnte sein. Freddy? Ist es der Neil Patrick Harris? Boots! Ah, ist der Neil Patrick Harris. Oh, ich kann nur wundern. Ja, ich kann nur wundern, den man kennt. Ja, voll. Haben wir das auch gezählt? Nein. Nur wenn ich es sage, dann zählt es. Wenn ich es vorher sage. Ja, hier geht noch. Die los nach deinen Regeln, gell? Easy, weiter geht's. Alter, wer ist das? Und ich habe keine Ahnung, wer das ist. Oh. Alligator. Das ist der Michael Jackson. Ist der Michael Jackson? Ich habe so ein Problem mit dem Bowser wieder. Sie sagen. Das ist ja der Michael Jackson. So. Jetzt geht etwas einstellen, warte schnell. So. Okay. Weiter geht's. Ja. Oh. Ich weiß wer, ich weiß wer. Niki? Ist der Kobe Bryant. Let's go. Alter, let's go! Let's go! Easy. Momentan Stand, Niki hat 3 Punkte, Fred hat 1 Punkt, Alligator hat 1 Punkt und Mira hat 0 Punkte. Aber anscheinend gibt es keine Pause. Hast du gerade eine Pause müssen machen? Also. So frage. Easy, weiter geht's. Alter, wer ist das? Ich kenne. Ich schiesse Freddy? mal einfach. Lara gut. Ach komm. Nein. What the fuck? Keine Ahnung, Alter. War jetzt Easy, Zora Fred ist Baromi. raus. Der Gates, Fred ist raus. Ja, ich rate zweimal. Ja, gib mal. Ist das die Patricia Kummer? Was ist ja die Patricia? Was? Was ist denn das? Bin mir noch nicht sicher gewesen, aber ja. Ich kann gerade Franz RuPaul sagen. Ich kommt von Goms und hat für Isch Gold gewonnen im Riesenslalom im Snowboard. Ah, so ist das. Ja. So eine ist das. Ja, Ich hab gemeint, dass sie der RuPaul Franz. ja so ja. Von der Positionierung. Vita, von der Vita. Weißt du, die Gesichtszüge und so. Keine politische Haltung hier. Mhm. Easy, weiter geht's. Ja, das Bewerbungsfoto immer. Freddy, Ach du Scheiße, jetzt haben einfach random gedrückt. Elton John. Ja, was? das ist der Elton John. Gut, weiter geht's. Alter, wer ist das? Ah. Ah. Nein, uff. Freddy? Ist es der Prinz Philip? Was? Ja, Mann, das ist der Prinz Philipp. Easy. Gerade momentan Punktestand. Niki hat 3, Freddy 5 Gold, 11 3. Alligator hat 2 und ja. Ja. Ich komme zu dir rüber, ich weiß, wo du wohnst. Easy, weiter geht's. Warte, wer ist das? Ja, Mera. Ah, ich bin. Ja, der geht durch. Dann will ich mal einen Kaffee trinken, das ist Hans Rüedi. Wieso gehst du mit Hans Rüedi Kaffee trinken? Weil das ist der Onkel von meinem Kollegen von mir. Was Hat hat schon man das gerade so Autogramm gegeben? Ja. Ist besser, einen Kaffee mit ihm zu trinken und er zahlt es als ein Stück Papier. Gut, weiter geht's. Nice facts to know und weiter geht's. Nein! Freddy. Dora the Explorer. Nein. Ach komm! Das ist nicht. Nein! Mir ist rot erschienen. Der scheiß Base, der ist rot bei mir gewesen, als für mich. Oh Mann. Nein, Alter. Wir müssen nächstes Mal die Bilder prüfen am Start. Sogar mit The Explorer. Weiter geht's. Ja, so eine Bitch. Niki, Ah. Ist das Loredana? es ist leider nicht Loredana. Uff. Oh, Glückssterne vorbei. Der Buzzer ist freigegangen. Freddy? Iggy Azalea. Das ist die Iggy Azalea. Wer ist das? Das kennst du. Kennt man die? Menschen. Doch, das ist da mit Fancy, das I'm so fancy. Oh, fancy! Gut, gehen wir weiter. Ja, geh weiter. Ja. Easy, Das weiter werden wir geht's. nicht anhören. Alter, wer ist das? Mera? Das ist Freddy. Nein, das Freddy ist nicht. Wasser wird freigegeben. Freddy! Ist es der neue Präsident der Joe Biden, der die Treppe macht? Ja! So. Also ist der Joe Biden. Nein. Wenn nicht, Momentan Punktestand. Freddy hat 6, Niki hat 3, Alligator hat 2 und Mera hat 1 Punkt. wann ist dir das passiert mit dem Joe Biden? Das ist schon länger nicht. 2 Wochen. Oh, ich habe das gar nicht mitbekommen. Hey, Schon vor anderthalb Monaten schon. Ja, das so. ist schon länger. Und das kommt erst jetzt hier in diesem Spiel dran. Ja, ist bei einer Insider von ihnen. Das kennt man. Also, es hat man so viele Memes drüber gemacht. Ja, aber Bruder, du musst mir nicht scheiß Arsch ins Gesicht haben. Ich schaue dem nicht auf den Arsch. Weiter geht's. Weiter geht's. Ja, Mira. Keine Ahnung. Cristiano Ronaldo. Falsch. Na, Niki. Ist der Alex Alben? Nein. Nein, nicht. Easy. Noch Alligator und Freddy. Ist es Tiger Woods? Ja. What the fuck? Tigerli. Ja, ist Tiger Woods. Genau. Ja, Mann. So. Nächster. Wie viel sind es denn noch? Noch zwei. Alter, wer ist das? Oh, das war der schwierige gewesen. Müssen bekannte Persönlichkeit sein, das da. Mhm. Absolut. Jetzt haben wir den Holz. Ich glaube, der legt noch so Flügel, macht es auch bei uns. Ah, jetzt ist klar. Niki? Das ist die Billie Eilish. Nein. Das siehst du doch. Ja, wenn gewartet. Ja, Mira. Ja. Sein Name beginnt mit B und endet mit Ob. Marley. Nein. Nein. Das kannst du nicht Ja, wissen, Freddy. Ich sage ja, es ist ein unser Korrespondent von der Schweiz. Oh, jetzt weißt du es. Freddy, wo bist du denn Gram? Alligator. Ist das der, wie heißt der? Gassi? Gassi. Ist das nicht so ein Bundesrat gewesen? Oder ist Bundesrat? Ignazio Gassi, ja. Ignazio Gassi. Ey, Furcht, das ist ein Bundesrat! Das ist ein Bundesrat! Ja, wir sind nicht so. Können die nicht alle Bundesrat? Jetzt sind bald alle durch. Alle Bundesräte, mal spielen. Was für was soll ich denn nicht wissen? Weißt du, wenn ich den Schweizer Pass beantragen, wird das von Bedeutung sein. Easy, weiter geht's. Nicht das hier beachten, aber so. Letzte Ding. Letzte Persönlichkeit. Alter. Wer ist das? Niki? Kanye West. Den haben wir schon letztes Mal gehabt, Alter. Ja, wirklich. Du kannst es ja gleich wissen. Wenn ich gerade so haben machen, ich so, hä, den haben wir doch schon gehabt, warte, stopp. Das ist ja wirklich so, nein, das kann nicht sein, das ist ein Troll. Das kann nicht sein. Ich habe doch das präsentiert, richtige Flashbacks gehabt. Ja, organisatorisch läuft ja auch, Alter. Mira ist leider auf dem letzten Platz. Einen Punkt. Auf dem dritten Platz haben wir Alligator mit 3 Punkten. Sneaky ist zweiter Platz. Das ist ein solider zweiter Platz für einen brandneuen Teilnehmer. Und Freddy holt hier den Sieg durch meine Titelverteidigung. Presenting. Mit 7 Punkten. Gut. Wenn ihr mehr von diesen Videos seht, dann klickt auf Abonnieren. Vergesst nicht zu gucken auf die Quelle Instagram, der Post über Scheiße und so weiter. Aber und das nächste Spiel wird ich machen, weil es meint, dass es kann das. Du musst mich nicht einfach so anlügen und grusig lachen. Viele wissen das nicht, aber wir kann ich alle gesehen. Ich finde das noch witzig. Gut. Freddy? Titel verteidigt für dich. Tipptopp. Am Arsch! Sag einfach einen scheiß Satz, Alter. Peace out. Warte, Greg. Liebe Leute, Das ist jetzt das dritte Mal oder das vierte Mal, wo ich hier mitmache. Die ersten zwei Mal ist ziemlich in die Hose gegangen. Unter anderem auch wegen dem Buzzer. Das war mein Versagen gewesen, also von meinem Laptop, meiner Internetverbindung. Da stehe ich dazu, da habe ich mich besser organisieren, vorbereiten. Bei den anderen Malen war es aber nicht eh, dass ich so wenig abgeräumt habe. Weil es kann einfach nicht sein, dass immer die gleichen gewinnen. Vor allem immer denen, die der Kanal kehrt. Und nachher einem in der letzten Folge noch wieder so Hoffnung machen, dass gleich noch Hoffnung besteht, weißt, dass es eine kleine Aufholjagd. Das ein bisschen spannender machen, weil sonst, ja, also es ist für mich so ein bisschen ein Fake-Ding und kann ich nicht so ganz verstehen. Aber ja, das ist meine Meinung, da könnt ihr selbst darüber entscheiden, wenn ihr wollt. Merci. Wenn ihr dann immer meine Schlussfazits einbauen. Ja, das ist Content, das ist gut. Das ist nicht Content.